Jo, grüß eich, habe die Ehre. Heit geht's emol um den Kometen, der do uff die Fortnite-Welt zufliegt. Do oben sieht man, also ihr habt's jetzt gesehen. Er wird immer größer bei jedem Update. Ja, und es gibt einige Theorien zu dem Thema. Ich hab jetzt einmal mir ein bissel durchgelesen, was es gibt und so. Ja, wird da viel gedampft, natürlich wird da viel gedampft über das Thema. Ich hab jetzt einmal die beiden Maps nochmal eingeblendet. Also links die alte, rechts die neue, und da sieht man jetzt, seit Tilted Towers ist halt auf der rechten Seite überhaupt nichts mehr los. Also du fliegst irgendwie Wailing Woods, Lonely Lodge, da ist keine Sau mehr, weil 20, 30 Leute immer auf Tilted Towers fliegen. Es laggt da rum wie Sau und ja, weiß nicht. Haben sich halt viel darüber aufgeregt. Ich wollte jetzt eigentlich zu der Sternewarte fliegen da oben, aber da fliegen natürlich wieder zwei hin. Jetzt wird's eh ein bissel crazy, das Ganze. Und wollte mir euch die, wie sagt man, Teleskope zeigen, oder wie sagt man da, ja, Teleskop. Ich wollt alle auf den Kometen zeigen, denn da sieht man was, und das spricht eigentlich dafür, dass Tilted Towers entfernt wird. Die andere Theorie ist ja, dass die ganze Welt erneuert wird, also dass es eine neue Map gibt, was ich aber nicht glaube, ehrlich gesagt. Ja, sie zwei geben sich's grob. Granatwerfer. Jetzt muss ich die den killen, aber ich hab natürlich auch fast keine Muni, da schieß ich schon wieder daneben. So, jetzt hat er zweimal 31 abgezogen, also hat er bloß noch 30 oder so. Lächerlich, aber ich tue mir das nicht. Gut, da oben stehen ja meine Teleskope, da wo ich eigentlich hin möcht. Ja, ich glaub, ich auch keine Muni mehr. Jetzt hab ich nochmal getroffen. Jetzt geh ich einfach hin. Drei Schuss hab ich noch. Komm her mal. Ich hab ihn nicht einmal richtig getroffen. Jetzt haut er ab. Ja, haut ab. Okay, jetzt können wir uns die Teleskope anschauen. Und zwar, der Typ interessiert mich eigentlich gar nicht. Null. Der interessiert mich eigentlich gar nicht. Ich meine, das Spiel ist sowieso crazy. Also da in die drei Teleskope sieht man jetzt einmal, ich hab jetzt da mal vergrößert. Oder hab ich das her noch gemacht? Ja, weil ich den Typ eigentlich noch schießen will. Und zwar auf den Spiegelungen von den Teleskope, da ist nicht irgendwie der Komet oben, sondern meiner Meinung nach, und ich hab natürlich auch die Videos angeschaut dazu, jetzt wirft er Granaten her, absolut lächerlich, weil jetzt geb ich ihm gleich einen anderen No-Scope. Schaut euch an, schaut euch an. Schaut's euch an, ich bin anders low. Was tut er jetzt? Boom, so schaut's aus. So, und jetzt kann ich in Ruhe den Scheiß machen. Ja, ich muss natürlich looten, weil ich ja lootgeil bin wie jeder andere. Ist auch klar. Also jetzt komm, tu dich um. Lauf da hin zu den scheiß Dinger. Ah, ich hab jetzt, ich krieg sowieso noch einen. Ich hab null Schuss. Schaut's euch an, ich hab null Schuss. Also, jetzt nochmal die Dinger. Jetzt schauen wir mal da genau rein. Ich hab's jetzt ein wenig eingezoomt. Und zwar ist da nicht der Komet oben, sondern das ist das, wo früher Tilted Towers gestanden ist. Praktisch ohne Stadt. So hat's vorher ausgeschaut. Seht ihr's? Links. Ja, da unten schießt schon wieder einer, aber keine Ahnung. Auf jeden Fall deutet alles darauf hin, dass Tilted Towers ausrasiert wird. Cool wär's natürlich, wenn es unterm Spiel passiert, aber das glaub ich nicht. Es wird halt irgendein Update geben und dann ist irgendwie die Karten weg oder so. Keine Ahnung. Es wird höchst interessant. So, jetzt geht's natürlich weiter. Da oben ist der Komet, seht ihr, die haben natürlich alle auf den ausgerichtet. Es gibt ja mehrere so Sternenwarten. Na gut, jetzt hab ich mal einen Cutter gehabt. Ist klar, ich hab nur zwei Schuss in der Sniper, ich hab kein Sturmgewehr, ich hab null Schuss im Ding. Aber da oben halt, seh ich einen. Der campt da. Easy. Aber der hat auch nicht einen Teufel gehabt. Aber ist ja wurscht, das ist gut. Auf jeden Fall, ja, wird das hochinteressant. Cool, weiß nicht, jetzt kommt noch ein Loot Drop, ist auch noch gekommen. Jetzt seht ihr, jetzt hab ich einen goldenen und einen blauen. Ein Schuss im Sturmgewehr, null Schuss in der Sniper und da oben ist einer. Und den catchen wir natürlich. Auf jeden Fall, da hat mich halt eure Meinung auch interessieren, aber natürlich Kommentare sind halt schwierig bei mir, ist klar. Dann schreibt da keine Sau rein. Auf jeden Fall bin ich gespannt, ob er jetzt Tilted Towers zerstört. Also mir dar's nichts ausmachen, muss ich ganz ehrlich sagen. Tilted Towers Hon em schon ganz schön am Sack gehn. Erstens die Lags immer, dann 1000 Leit. Mir wär's lieber, wenn wieder mal in Lonely Lodge mehr Leit hiefliegen oder was weiß ich, Tomato Town und so Geschichten. So, jetzt kommt der Typ. Gibt's nicht. Boom. Wie kann der das überleben? Wie kann der das überleben? Das gibt's jetzt nicht. Ich mein, es sind eh bloß noch drei Leit. Ich wollt eigentlich nur schnell mal da die Sternenwarten anfliegen und ja, ich geh natürlich zum Schluss dann. Ja, vielleicht bissel dumm angestellt, sagen wir's mal so. Ja, nochmal zu der, wann das passiert. Ich mein, der Komet ist noch anders weit weg. Also ich glaub, dass das schon dauert. Manche haben gesagt, dass es ein Aprilscherz ist, aber was haben wir denn für einen? Ja, heute ist der 1. April. Ja, schaut nicht so aus, wie wenn's ein Aprilscherz war. Also muss man abwarten, vielleicht, ja, weiß ich nicht. Vielleicht kommt ja ganz was anderes. Vielleicht kommt einfach eine zweite Map, dass du die Map aussuchen kannst. Irgendwie von Schneemap ist einmal geredet worden, aber die werden natürlich im Winter kommen. So, der Pisser bunkert sich jetzt da anders ein. Jetzt langt's mir dann von den Typen. Den rasieren wir jetzt gleich. Jetzt legt er Falle, ja, das ist wichtig. Drecksfallen. Ich hasse die Fallen so viel. Gehören eigentlich auch wieder raus. Nein, ich weiß ja nicht, wo er ist. Ah, er ist schon lange im anderen Haus. 10. Ja gut, wie gesagt, der Komet ist am Weg. Vielleicht gibt's ja das Spiel dann gar nicht mehr. Ne? Weiß nicht. Dann gibt's wieder mehr Real Life. Weiß auch jeder. So, und wo ist er? Schaut's euch an. Und vor allem, was er für einen Loot hat. Schaut mal den Loot an, was der hat. Keine Ahnung, wo der ist. Einer war im Falle. Jetzt hab ich natürlich wieder ohne Ende Zeug. Schaut euch an, ein goldener, ein blauer, ein goldenes Scar. Medipack, ein anderes Scar hat er auch noch. Zwei Scars hat er dabei. Schaut euch mal an. Ja gut, das war's dann eigentlich zu dem Video. So, jetzt geht meine Maus nicht mehr. Die ist leer wahrscheinlich. Ja, jetzt stell ich mich natürlich wieder anders blöd an, weil der scheiß Lenkgranatenwerfer oder Raketenwerfer, der nervt mich anders. Bin jetzt schon zweimal draufgegangen als Zweiter. Und ja gut, schaut euch das noch an. Ich bin raus, wie gesagt, abonnieren, teilen, liken, kommentieren. Was ist eure Theorie? Wie geht's weiter? Da schaut's hin. Ich verkack's natürlich jetzt brutal, weil ich natürlich wieder die Falle eingestellt hab. Jetzt wollte ich mir Dach bauen. Bring's nicht auf drei, boom, aus. Alles klar. Bis dann. Pfiat euch.